Wir nehmen hier der Ingo. Ich freue mich, wenn ihr mit Gino Wilde neue Tracker heißt läuft... Läuft bei dir! Läuft bei dir! Läuft bei dir! Ja, was geht ab? Mein Name ist Mika. Gino, ihr wisst bescheuert. Gino Wild! Gino Wild! Wir nehmen hier Tim Tobé. Du hast die Jahre schön. Unter anderem ja auch. Flieger liebt. Ja, das macht sehr viel. Läuft bei dir! Gino Wild! Wunderbar! Also! Download an den da unten. Da unten ist ja die Kamera. Sie müsst ihr euch anhören, auf jeden Fall. Gino Wilde. Gino Wilde. Gino Wilde. Blasen. 2 Euro. Und die Geldbeutel weg. Wo sind die Hände? Ich will die Käser ficken. Yo Freunde! Hier neben mir der Ingo. Von Köln. Alter, Köln. 53 667. Ich freu mich. Ich bin hier mit Gino Wilde. Neue Tracker. Es läuft! Läuft bei dir! Läuft bei dir! Läuft! Läuft bei dir! Ja, Mann! Aber Fett ist er nicht geworden. Kostet doch fast gar nichts denn. Hat das Ding runter. Geiler Typ Freunde! Bis nachher! Yo Freunde! Ups! Yo! Was geht ab? Mein Name ist Mika. Gino, ihr wisst bescheuert. Werde schlagt nicht ein. Dankeschön. Bis dann. So Freunde. Weiter gehts. Ich lasse euch dabei. Ohne Scheiß. Guckt einfach mal was ihr habt. Das ist so geil, oder? Freunde. Hier gehts. Franz an dir. Überall Künstler wo man hinguckt. Aber wer interessiert uns? Wir wollen mal zu K1, oder? Freunde, hier Rio. Und der Tipto B steht auch da. Tipto B und Rio. Gino Weiler. Du läufst bei dir. Hey du Tier. Du läufst bei dir. Hey du Tier. Wir spielen hier Timto B. Du hast die Jahre schön. Unter anderem ja auch. Flieger lieb. Ja das war sehr viel. Er hat schon einige Frissen. Du hast eine Zwiebel auf dem Kopf. Du bist dein Döner. Genau. Und jetzt sind wir hier auf der Disco Kontakt zum Gino Weiler. Genau. Und läuft bei dir. Ich bin gerade angekommen. Ich muss mich hier jetzt noch ein bisschen umschauen. Das ist ja ein Wahnsinn hier. Aber es sieht gut aus. Läuft bei dir. Gino Weiler. Wunderbar. Download an dir. Da unten ist ja die Kamera. Die müsst ihr euch anhören. Auf jeden Fall. So. Gehen da hin noch? Ne. Ich. Läuft. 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 Ach, hör'n vor! Wie heißt die Spielpartner am Autohörm von ihm? Ah, mir fällt den Namen nicht ein. Ich hab's dir weiter hinfragt und frag'n. Kein Mann für eine Nacht? Nee, das ist Party. Partyfeeling? Ja! Partyfeeling! Wie geht der Refrain? Kann ich nicht mehr. Nee, bitte, ohne Scheiß, dann weiß ich's wieder. Wie geht das nochmal? Partyfeeling? Partyfeeling! Nee, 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 nee. Gino Wild! Voll geil, ich hab' dir viel lieb, ohne Scheiß. Ich halte auf jeden Fall hier. Nick Arena hier, Fiskokontext. Oh, Tag, Gino Wild, Blasen, 2 Euro und Kale Beutel, weg! Freunde, geiler Typ! Wir sehen uns, wir hören uns, bis gleich! Der K1 macht grad Freestyle hier am Stand. Alles klar, ja, ich bring ne Part. Mein Name ist K1, was geht ab? Ich bin ein Star. Ich hab' eure Hände für die Freestyle-Legende. Und ich weiß ganz genau, dass ich den Freestyle jetzt beendet. Check diesen Schiff, verdammt, ich rapp' immer sick. Weil ich komm' und bei Freestyle deine Schwester sag' Vic. Ja, ich bin vulgar, manchmal Aldi mehr. Aber fragt es, ich bin fresh. Fink' aus und hab' mehr. Wo sind die Hände? Ich will die Gläser sehen, wenn... Sehr schön. Check, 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 yo! Ja, wirформieren. Freunde, hier geht der Biedmann. Oh, lala, Freunde, hier geil. Wir sind hier beim Getränkestand von... ...schwarze Dosen sind wir hier, gell? Beim Getränk gemacht ist die schwarze Dose, Freunde. Schwarze Dose hier. Wooh!